Liebe Kinder, es war einmal ein König, ein König, der hatte eine Tochter, eine Tochter. Und diese Tochter, die war zwar nicht besonders hübsch, aber es war eine Prinzessin. Und eines Tages sprach sie, Vater, Vater, ich möchte mal heiraten so zwischendurch. Darüber war der Vater sehr erfreut und streichelte seine Tochter liebevoll. Dann gab er dem Fleren seiner Tochter nach, ließ alle Männer seines Volkes auf seinem Hofe versammeln, trat mit seiner Tochter auf den Balkon und sprach, Männer, meine Tochter hat eine von euch auserkoren, in ihr gemalt zu werden. Ich habe hier eine Feder und lasse sie fallen und auf dessen Haupt sie schwebt, da darf meine Tochter zur Frau. Er lässt die Feder fallen und die Männer.